Zum Beispiel mit der Schule. Ja, es gibt viele Eltern, das gebe ich auch den Eltern hier mit auf den Weg. Die sind Eltern, die wollen die Kinder motivieren, indem sie zu den Kindern sagen, ach, du bist so schlecht, du bist sowieso zu dumm, weil sie denken, wenn sie das zu den Kindern sagen, dann würden die Kinder dadurch motiviert werden und sich mehr Mühe geben, um zu beweisen, dass sie nicht dumm sind. Das ist falsch. Ganz im Gegenteil, das führt dazu, dass, wenn er das immer wieder hört, der Junge beispielsweise, dass er das eventuell irgendwann im Unterbewusstsein glaubt. Wenn man erstmal den Glauben an sich selber verloren hat,